früher Abend in Zermatt. Gerold und Stefan wollen nach Schichtende noch gemeinsam ein Bier trinken. Ein geregeltes Familienleben lässt der Berufsalltag der beiden häufig nicht zu. Ich habe meine Frau kennengelernt, da war ich noch Mechaniker. Und das sind jetzt 35 Jahre her. Unsere Kinder, die sind quasi mit dem Beruf groß geworden. Die kennen eigentlich nichts anderes. Aber es ist schon so, es ist unheimlich schwierig für die Familie. Wir hatten auch schwierige Zeiten, wo wir viele Unfälle hatten und wo sich natürlich die Familie wahnsinnig Sorgen gemacht hat. Und das ist nicht so einfach. Aber wir haben da einen Weg gefunden. Meine Frau und dann später auch die Kinder kennen auch mich nur mit diesem Job. Ja, und das war früher schon in der Klinik schon so, dass man sehr stark eingebunden ist. Und auch die Rettungsfliegerei ist seit auch fast 25 Jahren ein fester Bestandteil meines beruflichen Seins und auch meiner Passion. Und insofern kennt es meine Familie und ich habe das Glück, dass die sehr gerne auch mit hierher kommen. Ende der 1980er Jahre überlebte Gerold als Pilot einen Helikopterabsturz. Seitdem haderte seine Ehefrau immer wieder mit dem Beruf ihres Mannes. Aber Gerolds Wunsch zu fliegen war stärker als die Angst, bei einem seiner Einsätze selbst ums Leben zu kommen. Meine Frau, die hat sich immer wieder Sorgen gemacht. Vor allem, wenn wir dann nachts raus mussten. Und sie hatte noch so eine Angewohnheit, dass sie im Funk mitgehört hat, bis eines Tages dann eben es ihr zu viel wurde. Unser Beruf ist gefährlich. Ich habe in dieser Zeit rund 30 Kollegen verloren. Darunter eben auch ein Cousin von mir, der auch bei einem Hubschrauberabsturz ums Leben kam. Und das sind natürlich prägende Ereignisse, Erlebnisse, die in der Familie nicht so einfach vergessen geraten. Und das muss man auch aufarbeiten. In wenigen Monaten wird Gerold 60 Jahre alt und darf dann nicht mehr als Rettungspilot arbeiten. Der Air Zermatt bleibt er aber für Transport- und Schulungsflüge erhalten. Am nächsten Morgen. Stefan und Gerold sind zurück auf der Basis. Schichtbeginn ist um 8 Uhr. Wir haben jetzt unsere Sachen alle gecheckt, sind gut vorbereitet. Das ist so, die Morgenroutine ist abgearbeitet und bei so einem Wetter in der Hochsaison wird es natürlich irgendwann losgehen. Und ich sage mal, eine gewisse Grundanspannung ist, glaube ich, immer mit dabei. Das Schönste daran ist, dass man nie weiß, was kommt. Und das ist eben diese Spannung. Aber ich glaube, wir sind nicht mehr nervös, weil du machst das jetzt auch ein paar Jahre und wir fliegen oft zusammen und da muss man nicht alle Details besprechen. Das nimmt man dann einfach so, wie es kommt und versucht immer das Beste draus zu machen. Die Herausforderung ist natürlich in der Umgebung, mit den hohen Bergen, Temperaturen, Wind, Schnee. Das macht auch die Arbeit am Patienten, das medizinische Versorgen natürlich etwas anspruchsvoller. Ja, allein so einfache Dinge wie kalte Finger oder unterkühlte Patienten, blendendes Licht, das sind alles Zustände, die es einem schwerer machen. Jetzt wird es nicht mehr langweilig. Jetzt geht's los. Heck ist frei. Der Tag beginnt mit einem Einsatz im Gebiet der Flualp auf 2600 Metern Höhe. Eine junge Skifahrerin ist von der Piste abgekommen und hat sich schwer verletzt. Wenn es irgendwie geht, natürlich bei einem Mädchen, das wir intubieren müssen, wenn du auf Platz nachher noch irgendwie dazukommen kannst. Ist gut, aber zuerst bringen wir dir auf Platz. Ja. Ja, das ist ein Sturz. Da liegt Blut auf der Piste. Jetzt muss jeder Handgriff sitzen. Stefans große Erfahrung aus der Ambulanz ist hier oben unentbehrlich. Solange es so ist, haben wir alle Zeit. Hier bitte weg. Hey, nein, hey, wir arbeiten. Gehen Sie.
Wir sprechen später. Machen Sie sich keine Sorgen. Ich komme gleich zu Ihnen. 5 Minuten. Bleiben Sie bitte dort. Dort ist sie gestürzt. Und dann, Sie haben es gesehen, ist sie auf ihr Gesicht geprallt. Alles ist offen. Es sieht sehr ernst aus, aber sie spricht. Sie ist bei Bewusstsein. Was wir jetzt tun werden, ist, wir werden sie intubieren. Sättigung ist 96. Die Dormicum haben jetzt ein bisschen Ruhe gebracht. Wenn Genf, wenn man das abklären kann, Schädel-Hirntrauma, Kind, können wir machen. Raphael, ciao. Los mal, das ist eine ganz schwere Gesichtsverletzung die müssen rekonstruiert werden. Wir werden dich jetzt intubieren. Du wirst gleich einschlafen. Du schläfst ein. Wir kümmern uns um dich. Als Erstversorger müssen Stefan und der Rettungssanitäter den Zustand der Patientin so weit stabilisieren, dass sie transportfähig ist. Jetzt gehen wir in ein Universitätsspital, weil das gesamte Gesicht muss rekonstruiert werden. Das sind ganz, ganz böse Schnittverletzungen und das muss ein Spezialist machen. So, unten 2, hier oben 2. 1, 2, 3. Ando, 1, 2, auf. Jawohl. Okay. Wir haben sie jetzt intubiert, also mit einem Beatmungsschlauch versorgt und beatmen sie kontrolliert. Sie blutet auch relativ stark, das versuchen wir jetzt hier noch ein bisschen in den Griff zu kriegen. Und wir haben jetzt versucht, sie einigermaßen heimatnah in einem Zentrum der Maximalversorgung unterzubringen. Die Flugzeit zum Krankenhaus nach Genf beträgt rund 45 Minuten. Auf dem Dach des Krankenhauses wird das Rettungsteam schon erwartet. Okay. Ich habe die Patienten hier im Schockraum von Spital Genf übergeben und alle Informationen weitergeleitet, was genau wir vorgefunden haben auf Platz und was wir gemacht haben an medizinischer Versorgung. Ja, jetzt ist das nicht mehr in unserer Hand. Und jetzt ist sie am besten hier versorgt im Universitätsspital von Genf. Jetzt sind wir eigentlich ausgeschossen im Moment, weil wir haben alle Materialien und Medikamente gebraucht. Jetzt müssen wir unbedingt zurück auf Zermatt und alles retablieren. Damit ist der Fall für das Rettungsteam abgeschlossen. Wie es der Schwerverletzten wirklich geht, werden erst die weiteren Untersuchungen zeigen. Klar aber ist, dass auch bei so erfahrenen Bergrettern wie Gerold und Stefan schwierige Einsätze immer auch Spuren hinterlassen. Ich habe ja auch Kinder, etwas jünger, aber so in dem Alter, da macht man sich natürlich Gedanken, weil wir sind auch begeisterte Skifahrer. Das gibt einem natürlich zu denken, auch über die Gefährlichkeit bei den Verhältnissen vielleicht. Aber insgesamt ist es jetzt ein Einsatz, der sicherlich schwerer war, aber mit dem muss man jetzt eben auch umgehen. Ja, wir sind jetzt dabei, unser Material zu retablieren. Wir hatten jetzt einen relativ aufwendigen Einsatz, wo wir viele Medikamente, die ganzen Dinge für die Narkoseeinleitung, Beatmung gebraucht haben. Es hat sehr stark geblutet. Wir müssen die Dinge desinfizieren, sauber machen und eben das ganze Material wieder auffüllen, sodass wir jetzt möglichst schnell wieder einsatzklar werden, weil so wie wir jetzt ausgeräubert waren, wären wir jetzt nicht wirklich wieder voll einsatzklar.
Immer wieder sind schwere Unfälle auch ein Teil des Berufsalltags von Gerold und Stefan. In Gesprächen versuchen beide dann, solche Situationen aufzuarbeiten. Was die Verarbeitung von diesen schweren Einsätzen angeht, ist es natürlich so, dass jeder individuell reagiert. Einer, der reagiert vielleicht weniger empfindlich, der andere, der kann tagelang nicht schlafen. Und es gibt auch oft Situationen, wo die Leute dann den Beruf wechseln. Ausgezeichnete Helikopterpiloten, die einfach Mühe haben mit der Verarbeitung von diesen schweren Rettungseinsätzen. Und ich glaube, das ist schon wichtig, dass wir auch im Team immer debriefen können. Und dass man sich eigentlich eines bewusst ist, dass man nämlich nicht über Leben und Tod entscheidet. Das ist, glaube ich, das Wichtigste. Manche Dinge können auch wir mit aller Technik, mit aller Medizin nicht mehr rumreißen. Und das ist, glaube ich, das, was einem manchmal zu schaffen macht, dass man eben nicht mehr Einfluss nehmen kann. Ja, wir bemühen uns natürlich, wir sind schnell, wir sind gut vorbereitet und ausgebildet, aber bei vielen Dingen können wir einfach auch nicht mehr helfen. Und dann muss man akzeptieren, dass es so ist. Kurz vor Feierabend kommt gegen 18 Uhr noch ein weiterer Rettungseinsatz. Ja, jetzt ist es fast schon, es dämmert. Wir dachten eigentlich, es ist vorbei. Aber jetzt müssen wir noch mal los. Es scheint im Bereich von so einer Après-Ski-Alm einen Sturz gegeben zu haben. Das ist hier auf der Talabfahrt relativ weit unten, aber schon ein bisschen eng im Wald. Das ist jetzt kein unüblicher Platz für diese etwas späteren Einsätze. Da passiert öfter mal was, auch zur vorgerückter Tageszeit. Ja. Even rechts neben der Bahn, oder? Jawohl, jawohl. Da ein Landen direkt am Unfallort unmöglich ist, muss Stefan per Seilwinde zum Verletzten herabgelassen werden. Immer wieder ein gefährliches Unterfangen. Langsam. Ja, stoppen. Du kannst ihn absetzen. Wenige Augenblicke später erreicht Stefan mit Bergesack und Medikamententasche sicher die Skipiste. Stefan, sagst du Bescheid, wenn du was brauchst? Ne? Gerold für Stefan? Ja, Stefan, ich höre. Also 10 Minuten werden wir brauchen. Unter Zeitdruck versorgt Stefan den verletzten Skifahrer. Kurze Zeit später können Stefan und der Patient vom Unfallort geborgen werden. Eingeklickt. Ja, lass Kopf. Alles klar bei dir? Jo. Okay. Okay, Winde läuft also auf 35 Meter. Jetzt ist Präzisionsarbeit zwischen Rettungssanitäter und dem Piloten gefragt. Gerold sieht die Last unter sich oft nicht und muss sich auf die Kommandos seines Kollegen verlassen. Und auf der Kurve. Du kannst landen. So, jetzt wenn ich hier lande, dann habt ihr hier den harten Teil. Sobald der Bergesack auf der Kufe des Helikopters angekommen ist, steuert Pilot Gerold einen sicheren Landeplatz an, um den Verletzten an Bord zu holen. Ich habe jetzt einen Patienten vorgefunden, der auf den Brustkorb gefallen ist, der sich wahrscheinlich ein paar Rippen gebrochen hat, sehr schmerzhaft. Es ist jetzt auch die Zeit, wo die Leute müde sind, Piste ist ein bisschen eisig und so, und da passieren natürlich dann auch nochmal Unfälle. Insofern passt es schon, dass das öfters auch mal am Ende des Tages ist. Ja. Früher Morgen auf der Basis. Für Stefan neigt sich seine Einsatzwoche dem Ende zu. Sein letzter Tag bringt eine erfreuliche Nachricht. Stefan, das ist noch für dich abgegeben worden. Ah, merci, vielmals, danke. Ade. Ah, das ist ein Dankesbrief von der Familie, von dem Mädchen mit der schweren Verletzung. Und ja, das klingt ja toll. Es scheint so zu sein, dass es keine
bleibenden Schäden womöglich sind. Also dass es im Gehirn sehr gut ausschaut und dass sie da 10 Stunden operiert wurde und das eben wieder gerichtet werden konnte. Ja, und sie bedanken sich sehr beim Team für unser professionelles Handeln. Und das freut einen schon sehr, vor allem wenn es am Schluss für die Patientin aber hoffentlich oder so wie es aussieht, sehr gut rausgeht. Doch, ist sehr schön. Für Stefan ist klar, dass er noch möglichst lange Rettungseinsätze fliegen will. Ich mache es jetzt auch schon eine ganze Weile, über 20 Jahre. Solange man es von der körperlichen Fitness und so noch schafft, möchte ich es schon noch ein paar Jahre machen. Aber klar, auch bei uns Notärzten ist gerade in dem Umfeld hier irgendwann der Zeitpunkt gekommen, wo man da zurücktreten muss und den Jüngeren das Feld überlässt. Viel Zeit zum Nachdenken bleibt nicht. Wieder ist Eile geboten. Schon wieder ein Einsatz ins Unterrothorn und wohl ein Windeneinsatz im steileren Gelände. Für Stefan und sein Team wird es wieder ein langer Einsatztag werden.